Endlich! Die letzte Schulstunde vom letzten Schultag vor der Sommerferien ist jetzt dann grad vorbei. In der fünften Klasse vom Lehrer Müller geht's zu und her wie in einem Bienenhaus. Jetzt mag niemand mehr zulosen und still sitzen. Nur noch schnell alles Zeug einpacken, die Stühle aufstellen und dem Lehrer Adieu sagen. In der kürzesten Zeit ist das Schulzimmer leer. Die Kinder strömen vom Schulhaus in die verschiedenen Richtungen davon. Jeder will so schnell wie möglich in die Ferien. Auch der Nico und Elena laufen zusammen heim. Sie wohnen am gleichen Ort in einem Zweifamilienhaus mit Garten. Ihre Familien sind schon seit Jahren befreundet. Die beiden sind zusammen aufgewachsen und sind schon immer beste Freunde gewesen. Leck, bin ich froh, haben wir endlich Ferien. Sag nicht. Zum Glück hat uns der Müller ein bisschen früher rausgelassen. Oh, ich freue mich mega auf unsere Ferien. In Portugal ist es sicher wieder richtig heiß. Ja, sicher heißer als da. Mann, es ist Juli und schau mich an. Ich brauche lange Hosen. Gleich rennen wir wieder barfuß am Strand nach. Kannst sicher sein, ich pack nur kurzes Zeug ein. Schon das zweite Jahr können die zwei Familien miteinander das Haus in Portugal mieten. Es liegt direkt an einem wunderschönen Sandstrand. Die Erwachsenen geniessen es im schattigen Garten oder sie sünneln.